Sind gewerbliche Einkünfte von digitalen Nomaden, welche diese über eine Briefkastengesellschaft, zum Beispiel eine US-LLC, erzielen, in Deutschland auch nach dem Wegzug steuerpflichtig oder nicht? Dazu erhitzen sich weiter die Gemüter und in diesem Video wollen wir uns mit 7 Missverständnissen zu diesem Thema auseinandersetzen. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Ich weiß ja, dass viele von euch planen, zum Jahreswechsel auszuwandern. Deswegen haben wir in der zweiten Jahreshälfte 2024 noch einige interessante Seminare und Workshops für Auswanderer geplant. Bei allen unseren Seminaren geht es um Themen wie rechtssichere Steueroptimierung im Ausland, Vermögensschutz außerhalb der EU und natürlich auch zweite Staatsbürgerschaften. Neben einem intensiven Kurs- und Seminarprogramm gibt es immer viel Raum für Networking bei unseren Events. Networking mit mir, mit Daniel und natürlich den anderen Teilnehmern. Das Beste ist, dass dein Ehepartner, Lebenspartner oder Geschäftspartner kostenlos zum Seminar, zum Workshop mitkommen kann. Alle weiteren Informationen zu unseren Seminaren und Workshops findest du im ersten Kommentar zu diesem Video. Ich würde mich freuen, dich bei einem unserer Events dieses Jahr kennenzulernen. Wir haben das Thema der erweitert beschränkten Steuerpflicht und insbesondere auch das Thema der sogenannten betriebsstättenlosen Einkünfte, des sogenannten Floating Incomes von digitalen Nomaden über eine US-LLC ja schon öfter hier auf diesem Kanal behandelt. Dazu kannst du dir auch die Videos anschauen. Ich will das jetzt nicht nochmal alles hier genau erklären. Nach unserem letzten Video dazu gab es dann relativ viele Fragen und Kommentare zu dem Thema. Wir wurden auch gebeten, hier auf verschiedene andere Videos, die es zu dem Thema gibt, zu reagieren bzw. dazu Stellung zu nehmen. Und ich möchte daher heute auf die 7 häufigsten Missverständnisse eingehen, die es offensichtlich zum Thema digitale Nomaden und erweiterte beschränkte Steuerpflicht geht, in der Hoffnung, dass sich dann diese Missverständnisse zum Teil wenigstens klären werden. Wie ich es gerade eben schon gesagt habe, haben wir zu dem Thema schon etliche Videos aufgenommen. Du kannst ja einfach auf unserem Kanal suchen. Wir werden jetzt nicht nochmal im Detail behandeln, was die erweitert beschränkte Steuerpflicht ist, aber nur noch mal ganz kurz zur Erinnerung. Die erweitert beschränkte Steuerpflicht ist im Paragraphen 2 des Außensteuergesetzes definiert. Wann fällst du darunter? Du fällst darunter, wenn du deutscher Staatsbürger bist, 5 der letzten 10 Jahre vor dem Wegzug in Deutschland unbeschränkt steuerpflichtig warst und in ein Niedrigsteuerland umziehst bzw. ein wohnsitzloser Nomade bist. Du brauchst wesentliche Inlandsinteressen, also mehr als 30% deines Gesamtvermögens sind in Deutschland bzw. mehr als 154.000 Euro oder mehr als 30% deiner Gesamteinkünfte sind deutsche Einkünfte oder mehr als 62.000 Euro sind eben deutsche Einkünfte. Wobei Vermögen zum Beispiel vermietete deutsche Immobilien sind, deutsche Konten und deutsche Depots, Beteiligung an deutschen Unternehmen etc. Deutsche Einkünfte sind zum Beispiel deutsche Mieten, Zinsen deutscher Schuldner und Banken, deutsche Gehälter, deutsche Renten, Veräußerungserlöse aus dem Verkauf deutscher Aktien, Gewinnausschüttungen deutscher Unternehmen. Digitale Nomaden sind nun insofern besonders von dieser Regelung betroffen, weil dort bestimmt wird, dass gewerbliche Einkünfte, die ohne eine funktionale Betriebsstätte erwirtschaftet werden, also zum Beispiel über eine Briefkasten-LLC, noch für 10 Jahre in Deutschland steuerpflichtig bleiben. Hier muss man ganz klar allerdings sagen, dass echte Freiberufler nicht von dieser Regelung betroffen sind. Es geht tatsächlich nur um gewerbliche Einkünfte. Bist du also Arzt, Rechtsanwalt oder auch zum Beispiel ein beratender Ingenieur, bist du also vor dem Wegzug Freiberufler in Deutschland und bezahlst keine Gewerbesteuer, dann fällst du nicht unter diese Regelung. Es sind, wie gesagt, nur gewerbliche Einkünfte betroffen. Kommen wir nun zu den 7 Missverständnissen, wie ich es nenne, oder auch die 7 Mythen. Mythos Nummer 1 ist, du brauchst harte Inlandsinteressen wie zum Beispiel deutsche Immobilien oder deutsche Konten, um die erweitert beschränkte Steuerpflicht
auszulösen. Da habe ich ein Video eines Steuerberaters hier auf YouTube entdeckt, der eigentlich auch in der Auswandererszene ziemlich bekannt ist und auch dort hier viele Mandanten und auch digitale Nomaden berät. Er hatte in einem seiner Video Folgendes gesagt. Ich zitiere: Wenn die erweitert beschränkte Steuerpflicht auf dich anwendbar ist, dann solltest du dich steuerstrategisch darauf vorbereiten und einstellen. Zum Beispiel ist in meinen Augen dann eine US-LLC als Dauerreisender ohne feste Betriebsstätte nicht zu empfehlen. Zitat Ende. Dieses Statement ist falsch, denn hier sagt der Steuerberater, ja, man soll die US-LLC nur dann verwenden, wenn hier die erweitert beschränkte Steuerpflicht ausgelöst wird, weil man zum Beispiel Inlandsinteressen wie eine Wohnung noch in Deutschland hat, deutsche Konten oder eben deutsche Einkünfte. Das ist nicht korrekt und ich zeige dir warum. Schauen wir uns hier mal den Paragraphen 2 des Außensteuergesetzes an. Ich habe hier den entsprechenden Text hervorgehoben. Für Einkünfte der natürlichen Personen, die weder durch deren ausländische Betriebsstätte noch durch deren in einem ausländischen Staat tätigen ständigen Vertreter erzielt werden, ist für die Anwendung dieser Vorschrift das Bestehen einer inländischen Geschäftsleitungsbetriebsstätte der natürlichen Person anzunehmen. Also, dadurch, dass hier tatsächlich eine Betriebsstätte in Deutschland dann gegeben ist, ist es nicht mehr notwendig, dass man noch zusätzliche andere Inlandsinteressen wie zum Beispiel Wohnungen, Konten etc. pp. hat. Das Ganze bestätigt auch der Anwendungserlass des Bundesfinanzministeriums zum Außensteuergesetz vom Dezember 2023. Hier wird nochmal eben darauf hingewiesen, dass Einkünfte aus einem Gewerbebetrieb, die letztlich erwirtschaftet werden ohne eine wirkliche Betriebsstätte, also Stichwort Briefkastengesellschaft, dass diese eine Betriebsstätte in Deutschland fingieren und somit sind dann also die deutschen Inlandsinteressen vorhanden. Ich brauche keine weiteren deutschen Inlandsinteressen. Einkünfte durch eine inländische Betriebsstätte erzielt werden, unterfallen nämlich sowieso schon Paragraph 49 Absatz 1 des Einkommensteuergesetzes und sind damit in Deutschland steuerpflichtig. Das Ganze wird dann auch noch mal etwas weiter unten im Text bestätigt. Zu den wesentlichen wirtschaftlichen Inlandsinteressen gehören grundsätzlich neben den inländischen Einkünften im Sinne des Paragraph 49 EStG die nicht abschließend in Teilziffer 214 aufgeführten Zusatzeinkünfte. Teilziffer 214 sind nämlich genau diese Dinge, von denen wir hier gerade eben gesprochen haben. Teilziffer 214, diese fingierte Betriebsstätte, diese Einkünfte aus einem Gewerbebetrieb. So, also nochmal, du brauchst also kein Vermögen in Deutschland, damit die erweitert beschränkte Steuerpflicht ausgelöst wird, wenn du digital Nomade bist. Sehr wichtig, ja. Also wenn dir jemand sagt, du musst erstmal hier irgendwie Mieteinnahmen in Deutschland haben oder du musst Vermögen in Deutschland haben, Wohnungen, Bankkonten, Unternehmensbeteiligung, ist alles nicht korrekt. Allein die Tatsache, dass du sogenannte betriebsstättenlose Einkünfte hast, dass du eine Briefkastengesellschaft verwendest wie eine US-LLC ohne Substanz, das sorgt dafür, dass du unter diese Steuer fällst. So, das war der erste Mythos. Kommen wir zum zweiten Mythos, dass die Freigrenze von 16.500 Euro die erweitert beschränkte Steuerpflicht verhindert. Hier wird nämlich behauptet, dass man beschränkt steuerpflichtige Einkünfte in Deutschland haben muss, über 16.500, wie zum Beispiel Mieteinnahmen, damit man überhaupt unter diese erweitert beschränkte Steuerpflicht fällt. Das heißt, es wird gesagt, wenn du keine Mieteinnahmen in Deutschland hast oder ähnliche Einkünfte über 16.500, dann zählt das Ganze hier ohnehin für dich nicht. Hier steht es geschrieben, die erweitert beschränkte Steuerpflicht kommt trotz Vorliegens der in Teilziffer 201 angeführten Voraussetzungen für solche Veranlagungszeiträume nicht zur Anwendung, in denen die insgesamt beschränkt steuerpflichtigen Einkünfte 16.500 Euro nicht übersteigen. Das ist wiederum aus dem gleichen Anwendungserlass, den ich gerade eben zitiert habe. Nun, dann schauen wir uns doch hier erstmal an, was eigentlich beschränkt steuerpflichtige Einkünfte sind. Hierzu mache ich die Webseite der Steuerkanzlei Jun auf. Die sollte ja viele von euch ein Begriff sein. Die hat hier einen schönen Artikel geschrieben. Was sind eigentlich beschränkt steuerpflichtige Einkünfte? Beschränkt steuerpflichtige Einkünfte sind
Also Einkünfte, sie sind gegeben, wenn eine natürliche Person weder Wohnsitz noch gewöhnlichen Aufenthalt im Inland hat. Die beschränkte Steuerpflicht umfasst dann die in § 49 EStG aufgelisteten beschränkt steuerpflichtigen Einkünfte mit Inlandsbezug. Also das heißt, wenn ich Deutschland verlassen habe, ich wohne tatsächlich im Ausland, dann bin ich für diese deutschen Einkünfte weiterhin in Deutschland beschränkt steuerpflichtig. Konkret nennt § 49 EStG damit 7 beschränkt steuerpflichtige Einkünfte, Land- und Forstwirtschaft im Sinne der § 13 und 14 EStG, Gewerbebetrieb nach § 15 und 17 EStG und weiter brauche ich ehrlich gesagt gar nicht mehr gehen, denn wir haben ja vorhin Folgendes gesagt. Wer ohne eine Betriebsstätte arbeitet, das heißt eine Briefkasten-LLC hat, für den wird ein Gewerbebetrieb in Deutschland fingiert, wenn es sich denn um gewerbliche Einkünfte handelt, über eine sogenannte Geschäftsleitungsbetriebsstätte. Und wie dann hier schön am Ende dieses Absatzes steht, Einkünfte, die durch eine inländische Betriebsstätte erzielt werden, unterfallen bereits § 49 Absatz 1 Nummer 2 Buchstabe a EStG. Ja? Also nochmal, durch diese betriebsstättenlosen Einkünfte, also Einkünfte zum Beispiel aus einer US-LLC eines digitalen Nomaden, wird ein deutscher Betrieb sozusagen hier fingiert. Durch diese Fiktion habe ich dann eben eine tatsächliche deutsche Betriebsstätte, bin an einem deutschen Unternehmen beteiligt. Und weil ich an einem deutschen Unternehmen beteiligt bin, gelten damit dann alle Regelungen des Paragraphen 49, die wir gerade eben hier auf der Webseite der Kanzlei Jun gesehen haben. Das heißt, diese Aussage hier ist natürlich korrekt. Nur wenn ich Einnahmen habe über 16.500 €, die beschränkt in Deutschland steuerpflichtig sind, falle ich unter die weiter beschränkte Steuerpflicht. Darunter zählen aber eben meine gesamten Einnahmen als digitaler Nomade, wenn diese gewerblich sind und über eine Briefkastengesellschaft abgerechnet werden. Kommen wir zu Mythos 3. Unternehmer, die im Ausland tätig sind, sind von der weiter beschränkten Steuerpflicht nicht betroffen. Auch hierzu schauen wir uns einmal den Anwendungserlass an. Hier steht nämlich drin, Einkünfte aus selbstständiger oder nicht selbstständiger Arbeit sind nicht anzusetzen, wenn die Arbeit im Ausland ausgeübt und im Inland nur verwertet wird. So, hier haben wir es jetzt schlicht und ergreifend mit einer Unschärfe in der deutschen Sprache zu tun, denn umgangssprachlich gilt man ja als selbstständig, wenn man GmbH-Unternehmer ist, wenn man Einzelunternehmer ist, wenn man Freiberufler ist. In der Umgangssprache heißt selbstständig einfach Unternehmer zu sein, ohne hier jetzt weiter spezifizieren zu müssen oder können. Im deutschen Steuerrecht ist allerdings der Begriff der Selbstständigkeit ganz klar spezifiziert und er meint freiberufliche Einkünfte. Schauen wir uns dazu das Einkommensteuergesetz § 18 an. Einkünfte aus selbstständiger Arbeit sind Einkünfte aus freiberuflicher Tätigkeit. Ja. Das sind selbstständige Einkünfte. Das heißt selbstständige Arbeit. Wer Freiberufler ist, der ist von der erweitert beschränkten Steuerpflicht nicht betroffen, beziehungsweise seine freiberuflich erwirtschafteten Erträge, auch aus einer US-LLC, sind davon nicht betroffen. Das habe ich ja schon anfangs zu diesem Video gesagt. Auf keinen Fall ist aber hier der Begriff selbstständig mit einem generellen Unternehmertum zu verwechseln. Hier geht es spezifisch um Freiberufler. Und das ist eben völlig korrekt. Freiberufliche Einkünfte sind nicht von dieser Regelung betroffen. Mythos 4 ist, dass es angeblich zu diesen Regelungen hier des Paragraphen 2 Außensteuergesetz Meinungsverschiedenheiten gibt zwischen Steuerexperten, Steuerberatern, Steueranwälten, dass hier letztlich keiner sagen kann, was wirklich Sache ist. Das ist meiner Erfahrung überhaupt nicht so. Das möchte ich hier gleich von Anfang an sagen. Es ist natürlich so, dass sich sehr viele Steuerberater mit dem Thema nicht auskennen. Aber die Leute, die sich auskennen, sind sich hier eigentlich ziemlich einig, was die Interpretation anbelangt. Und wie gesagt, die Interpretation wird ja auch vom BMF-Schreiben hier geliefert in sehr ausführlicher Art und Weise. Also es ist definitiv nicht so, dass du jetzt hier 3 Steueranwälte zu dem Thema befragst und 3 Steueranwälte oder 3 Steuerberater dir dann eine komplett unterschiedliche Meinung geben, wenn sie sich mit dem Thema auskennen. Natürlich, wenn sie sich nicht mit dem Thema auskennen, das passiert häufig,
dann werden Sie dir möglicherweise eine falsche Antwort geben. Aber Leute, die mit der Materie vertraut sind, die hier zum Beispiel auch schon verbindliche Anfragen gestellt haben an ein Finanzamt für einen Mandanten, die interpretieren die Sache genau so, wie wir sie jetzt gerade hier darlegen. Und es ist nicht so, dass es hier große Meinungsverschiedenheiten gibt zwischen den Experten. Natürlich lässt auch die aktuelle Regelung immer noch Spielraum für bestimmte Meinungsverschiedenheiten im Detail, ja, in der Detailauslegung. Aber generell ist man sich hier völlig einig. Also man sollte hier nicht den Eindruck haben, dass hier letztlich keine Einigkeit zwischen Experten besteht. Mythos Nummer 5: Mit dem BfH-Urteil in der Sache Heinz-Harald Frenzen 2008 hat sich die Sache der weiter beschränkten Steuerpflicht, insbesondere das Thema der sogenannten betriebsstättenlosen Einkünfte, eigentlich tatsächlich erledigt. Das Finanzamt hat verloren. Digitale Nomaden können nun hier bedenkenlos als solche um die Welt ziehen und müssen sich dazu keine Gedanken mehr machen. Das ist natürlich eine Fehlinformation, denn 2009 wurde das Gesetz geändert. Wir schauen uns gleich mal hier die Änderung ganz konkret an im Gesetzestext. Aber davor noch mal kurz den Hintergrund erklären. Heinz-Harald Frenzen hatte gegen die erweitert beschränkte Steuerpflicht geklagt und gewonnen vor dem BfH. Er hatte nämlich gesagt, ich wohne hier in Monaco. In Monaco ist hier meine Betriebsstätte. Von hier aus leite ich meine geschäftlichen Aktivitäten. Damit ist also meine Geschäftsleitungsbetriebsstätte in Monaco gegeben. Und es war schon immer so, dass eine Geschäftsleitungsbetriebsstätte eigentlich keine feste Einrichtung braucht. Das heißt, ich kann auch hier ein Weltreisender sein und kann eine wandernde Geschäftsleitungsbetriebsstätte haben. Das ist tatsächlich möglich. Auf dieser Basis hatte Heinz-Harald Frenzen gegen die erweitert beschränkte Steuerpflicht geklagt. Diese musste er letztlich bezahlen aus deutscher Sicht, weil er eben in Monaco lebte und dann noch bestimmte Werbeeinnahmen hatte. Auf die Werbeeinnahmen wollte man hier eben die Steuer haben in Deutschland. Heinz-Harald Frenzen hat gewonnen und er musste somit nicht diese Einnahmen in Deutschland versteuern. Dann hat aber der Gesetzgeber das Gesetz geändert. Hier schauen wir uns diese Gesetzestextänderung einmal an. Die neue Version gilt zum 01.01.2009. Das heißt, alles, was wir gerade eben gelesen haben, für Einkünfte der natürlichen Personen, die weder durch die ausländische Betriebsstätte noch durch deren in einem ausländischen Staat tätigen ständigen Vertreter erzielt werden, ist für die Anwendung dieser Vorschrift das Bestehen einer inländischen Geschäftsleitungsbetriebsstätte der natürlichen Person anzunehmen, der solche Einkünfte zuzuordnen sind. So, diese Regelung gilt seit 2009 und man kann im Grunde damit sagen, faktisch, dass seit dem 01.01.2009 es nicht mehr möglich ist, als deutscher Staatsbürger steuerschonend digitaler Nomade zu sein. Die Einkünfte als digitaler Nomade werden damit in Deutschland besteuert seit dem 01.01.2009. Denn seitdem gilt der Grundsatz, dass eine Geschäftsleitungsbetriebsstätte im Ausland nicht mehr ausreicht. Es muss sich um eine funktionale Betriebsstätte handeln, wo tatsächlich die Wertschöpfung stattfindet, damit diese Einkünfte nicht von der erweitert beschränkten Steuerpflicht betroffen sind. Das ist der Stichtag 1.1.2009. Seitdem müssen deutsche digitale Nomaden ihre Einkünfte als digitale Nomaden noch für 10 Jahre in Deutschland erklären und versteuern. Damit kann man dann auch gleich mit einem anderen Mythos hier aufräumen, wobei das ist jetzt nicht einer unserer 7 Mythen, dass nämlich diese Regelung schon seit den 70er Jahren gilt. Es ist richtig, die erweitert beschränkte Steuerpflicht gibt es seit den 70er Jahren, aber diese Regelung betreffende digitale Nomaden, der sogenannten betriebsstättenlosen Einkünfte, die eigentlich gar nicht mehr als solche bezeichnet werden sollen, das gilt erst seit 1.1.2009. Kommen wir zu Mythos Nummer 6. Ein sogenannter Compliance-Wohnsitz in einem Hochsteuerland reicht aus. Kann man einfach sagen, okay, ich richte mir jetzt hier pro forma was ein, vielleicht miete ich sogar mir eine Wohnung, damit habe ich da einen Wohnsitz in irgendeinem Hochsteuerland und damit habe ich ja die erweitert beschränkte Steuerpflicht umgangen. Ich wohne aber da nicht wirklich, ich löse da nicht wirklich die Steuerpflicht aus, aber nach außen kann ich dem Finanzamt sagen, hier ist mein Wohnsitz und damit hat sich die Sache dann gehabt. Nun, das ist leider auch nicht so. Wiederum der Anwendungserlass hier des Bundesfinanzministeriums aus 2023 sagt ziemlich klar, dass man am Wohnsitz steuerpflichtig sein muss. Ich zeige mal eben den Text.
Ansässig ist die natürliche Person in solchen Gebieten, in denen sie aufgrund eines Wohnsitzes, eines gewöhnlichen Aufenthaltes oder eines anderen ähnlichen Merkmals nach dortigem Recht steuerpflichtig ist. Ja? Also, das heißt, nur wenn du in dem Land oder an dem Ort tatsächlich steuerpflichtig bist und dabei handelt es sich nicht um ein Niedrigsteuerland, dann wärst du letztlich hier von der erweitert beschränkten Steuerpflicht ausgenommen. Bist du nicht steuerpflichtig dort, weil du zum Beispiel dort dich nur wenige Tage aufhältst, dann wäre das hier für die Regelung nicht relevant und du würdest ansonsten darunter fallen. Natürlich wissen wir jetzt, es gibt ja Länder, ähnlich wie Deutschland auch, wo allein die Tatsache, dass du eine Wohnung hast, beziehungsweise einen Wohnsitz, vielleicht noch in Kombination mit eines Unternehmens, was du dort betreibst, dann dort die unbeschränkte Steuerpflicht ausgelöst wird. Das wäre natürlich in Ordnung. Das ist ganz klar. Und dort wird dann auch keine Anwesenheit abgefragt. Ist ja das Gleiche wie in Deutschland auch. Du musst in Deutschland ja nicht an deinem Wohnsitz anwesend sein, um unbeschränkt steuerpflichtig zu sein. Allein die Tatsache, dass du einen Wohnsitz hast, macht dich dort schon unbeschränkt steuerpflichtig. Und das funktioniert natürlich auch in manchen anderen Ländern. Viele Länder sind aber relativ strikt, was eine Regelung wie zum Beispiel die 183-Tage-Regelung betrifft. Also Beispiel Thailand. In Thailand bist du eben erst steuerpflichtig, wenn du dort 180 Tage oder mehr zubringst. Ansonsten nicht. Kommen wir zu unserem letzten Mythos hinsichtlich der Einkünfte von digitalen Nomaden, die diese über eine Briefkastengesellschaft, zum Beispiel eine US-LLC, erzielen. Hier wird vielfach gesagt, dass eine Virtual Office Betriebsstätte zum Beispiel in den USA, in Deutschland als eine reguläre Betriebsstätte gelten würde und damit hier es sich nicht um betriebsstättenlose Einkünfte handelt. Nun, dies ist ebenfalls falsch. Hier hat tatsächlich das BMF, also das Bundesfinanzministerium, erst Anfang 2024 ein Schreiben veröffentlicht, in dem diese Theorie hier letztlich widerlegt wurde. Hierzu möchte ich mal eben zu unserer eigenen Webseite gehen. Link dazu packe ich übrigens dann später auch hier in die Beschreibung rein, wo wir das alles mal erklärt haben. So, Februar 2024 kam das Schreiben des Bundesfinanzministeriums. Und hier steht ganz klar drin, für die Annahme eines unmittelbaren Dienens der Geschäftseinrichtung oder Anlage ist es erforderlich, dass in dem Objekt eine eigene unternehmerische Tätigkeit mit fester örtlicher Bindung ausgeübt wird und sich in der Bindung eine gewisse Verwurzelung des Unternehmens mit dem Ort der Ausübung der unternehmerischen Tätigkeit ausdrückt. Ja, also nur dann gilt letztlich diese Geschäftseinrichtung auch als Betriebsstätte. Das BMF-Schreiben sagt auch ganz klar, dass ein virtuelles Büro eine Leitungsbetriebsstätte sein kann, aber nur dann, wenn die geschäftsleitenden Entscheidungen des Tagesgeschäftes tatsächlich dort getroffen werden. Ich zitiere, die Einschaltung eines Büroservice-Unternehmens ist nur dann beachtlich, wenn dort tatsächlich unternehmerische Entscheidungen von Gewicht in Klammer Geschäftsleitung getroffen werden. Also nur dann, wenn es sich um eine echte Betriebsstätte handelt, die auch genutzt wird, zählt sie auch hier im Kontext der erweitert beschränkten Steuerpflicht. Damit wäre ja dann aber unsere LLC sowieso in den USA steuerpflichtig, denn eine solche Einrichtung zählt auch aus US-Sicht als Betriebsstätte und somit wären eben die Einkünfte dann in den USA steuerpflichtig und dann würde man ohnehin nicht unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fallen. Das waren sie, unsere 7 Mythen zur erweitert beschränkten Steuerpflicht und insbesondere zur Frage des Floating Incomes von digitalen Nomaden. Wenn das Fragen sind, die auch dich umtreiben, dann lade ich dich ein, jetzt ein Beratungsgespräch zu buchen. Link packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir helfen seit fast 20 Jahren Mandanten dabei, digitalen Nomaden oder auch Unternehmern und Investoren ins Ausland umzuziehen, sich dort ideal steuerlich aufzustellen, Vermögen zu schützen, neues Vermögen aufzubauen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Wir haben mit vielen Mandanten schon rechtskonforme Modelle aufgesetzt, wo diese dann als digitale Nomaden viel reisen können und dennoch nicht unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fallen. Ich würde mich freuen, darüber auch mit dir zu sprechen. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen.
Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.